Manchmal ist das Leben wie Espresso machen. Im Leben vergleichen wir uns gern mit Menschen, die augenscheinlich an derselben Stelle stehen wie wir, die denselben Beruf haben beispielsweise oder dieselbe Ausbildung. Und wir merken fast immer, das ist nicht vergleichbar. Genauso ist es beim Espresso machen. Zwei Menschen mit derselben Maschine werden nicht denselben Espresso rausbekommen. Denn genauso wie im Leben kommt es beim Espresso machen auf die ganze Kette davor an. Es kommt darauf an, welche Bohnen ich wähle, wie die geröstet worden sind, wie lange das schon her ist, wie ich sie aufbewahre, der Mahlgrad, die Füllmenge im Siebträger, die Kraft beim Tempern, die Wassertemperatur, der Wasserdruck und so weiter. Und genauso wie im Leben ist, obwohl zwei identische Maschinen dastehen, das Ergebnis absolut nicht vergleichbar.